Der Harzer Hexensteg. Dieser 2003 eröffnete und rund 100 Kilometer lange Fernwanderweg quert den Harz in Ost-West-Richtung und verbindet die Orte Thale in Sachsen-Anhalt und Osterode am Harz in Niedersachsen miteinander. Wir haben dem Konzert der Eulen gelauscht, dem Aprilwetter getrotzt, sind auf den Spuren des historischen Bergbaus gewandelt und haben den 1142 Meter hohen Brocken, dem höchsten Berg des Harzes, erklommen. Die Hälfte der Strecke liegt nun hinter uns, doch die körperlichen Strapazen machen sich nun bemerkbar. Jeder weitere Schritt wird zum Kampf gegen sich und die Naturgewalten. Bleibt dabei auf dieser spannenden Reise durch den Harz. 4 Tage, 97 Kilometer, ein Ziel. Kommt man nämlich nochmal in diesem malerischen Tal runter. Ich stand jetzt auch im Torfhaus aus dem Schild. Weniger ist oft mehr. Ja, stimmt, weniger Weg, mehr Schlaf. Ja, oder beziehungsweise mehr Ruhe für die Füße. Weil, gut, es wird morgen nicht so anstrengend werden, dass es zumindest im Bodetal noch recht flach, aber dann doch zum Tal hinauf ansteigend. Also ich denke mal, da werde ich noch ein bisschen kämpfen müssen. Aber besser ist es, das mit ausgeruhten Füßen zu tun. Und vor allem allgemein ausgeruht zu sein. Und da ist auch schon meine Schutzhütte. Okay, man hat die Feuerstelle unverlegt, aber die Herrschaften, die das letzte Mal hier waren, waren sogar so nett und haben ein bisschen Feuerholz da gelassen. Das ist ja super. Ja, ich denke, das wird eine ähnlich harte Nacht wie gestern, was den Untergrund angeht. Aber immerhin habe ich ein Dach über dem Kopf, auch wenn hier netterweise jemand einen Zettel hingehängt hat, worauf dem er darauf hinweist, dass das Dach nicht dicht ist. Na gut, hoffen wir mal, dass es nicht regnet. Also etwas definitiv weiter geht das heute nicht mehr. Das ist auch gut so. Der Plan war, bis hierher zu kommen, im Maximalfall noch ein Stück weiter. Das lohnt sich nicht. Also ich fürchte, da werden meine Kräfte nicht mehr für reichen. Ich meine, ich merke jetzt schon, dass ich fast alle 500 Meter stehen bleibe, weil mir die Füße schmerzen. Und die schmerzen wirklich. Ja. Nur ist es noch relativ früh. Und ich gehe mal davon aus, dass noch der ein oder andere hier zu Besuch kommen wird. Naja, ich baue jetzt mal soweit das Nachtlager schon mal auf. Weil groß passieren tut hier nichts mehr. Habe ich jetzt erstmal umgezogen. Erstmal aus den nassen Klamotten raus. Und ich habe noch ein langärmeliges Hemd, T-Shirt und ein anderes T-Shirt noch mitgehabt, das ich jetzt erstmal übergeworfen habe, dass ich erstmal unter dem Pulli ein bisschen warm habe. Also, ich bin von dem Fließpulli total enttäuscht. Er hält überhaupt nicht warm. Beim nächsten Mal nehme ich wieder meinen Wollpulli mit, auch wenn der schwerer ist. Boah. Nachteil ist natürlich, dass der Wind hier wieder ganz schön reinpfeift. Ich bin nur gerade am Überlegen, ob ich den Poncho jetzt zum Abdichten des Daches nutze oder ob ich ihn als Windschutz hier vorne für den Eingang hänge. Ich weiß nur nicht, was jetzt die sinnvollere Variante wäre. Weil wenn es durchregnen würde, ich weiß ja nicht, was die hier als das Dach hält nicht dicht verstehen. Also ich meine, da ist eine Lücke und hier an den Seiten links und rechts könnte es mal so durchtropfen, weil hier relativ naturbelassene Bretter verwendet wurden. Und die Hütte es, glaube ich, auch schon ein bisschen länger gibt. Naja, bleibt erstmal abzuwarten. Ich hoffe nur, dass ich heute Abend noch ein Feuer ankriege. Aber ich meine, ich habe ja hier Holz tatsächlich zur Verfügung. War jemand so nett und hat ja hier ein bisschen was liegen lassen. Und da hinten von dem Stapel kriege ich wahrscheinlich auch sogar ein bisschen Reisig weg. Hat auch jemand Holz gemacht und hat sich abgeholt. Na gut, aber die Feuerstelle sieht irgendwie ziemlich sauber aus. Das irritiert mich ein bisschen. Also entweder hat da wirklich einer die richtig sauber gemacht oder es war tatsächlich jemand hier und hat die vernünftig sauber gemacht. Das erstaunt mich eigentlich. Also sonst ist da immer so viel Müll drin.
ein paar Zigarettenkippen habe ich jetzt gerade gefunden, aber die werden das geringste sein. Aber ich bin mir echt gerade nicht schlüssig, ob ich hier jetzt schon was zu essen machen soll oder noch ein bisschen warten. Weil es ist noch so früh, also man ist gar nicht gewohnt, dass man so früh schon in den Ruhemodus übergehen kann. Da ist tatsächlich noch mal ein Pärchen vorbeigekommen, auch mit großem Trekking-Rucksack. Ich genieße gerade total den Kaffee. Kommen so immer so innere Wärmeschübe dann nach oben und so ist immer so ein Stück Lebensenergie wiedergekommt. Ja, da habe ich heute natürlich einiges von verbraucht. Aus voller Kraft geschöpft. Also prinzipiell betrachtet hätte ich jetzt schon seit fast 10 Kilometern nicht mehr gekonnt. Ja, gut durchgebissen. Weil hatte ich eigentlich erwartet, dass der Brocken die schwierigste Strecke ist, aber um echt zu sein, gut, ich hatte die beiden Wegabschnitte noch nie hintereinander. Also, da möchte ich ja beinahe sagen, das hier ist, an der Bode ist ja fast ähnlich dem Brocken. Mit diesem ständig steilen Auf und Ab. Also ich glaube, was hier wirklich zieht, ist das Auf und Ab. Also erst so hoch, dann geht es wieder runter, dann geht es ein Stückchen wieder hoch. Und wenn ich diese Abkürzung nicht gehabt hätte, dann wäre ich wahrscheinlich irgendwann zusammengebrochen. So. Aber erstmal haben wir was uns den Magen wieder etwas erwärmt. Und gleich machen wir uns was zu essen. Das ist echt fasziniert. Tatsächlich noch jemand hier gerade vorbeigekommen. Ja, haben wir auch kurz unterhalten. Ja. Er wollte aber auch noch weiter. Na gut, aber der ist immer mit Zelt unterwegs. Ja, der Rucksack war ein bisschen kleiner als mein. Na, ich denke mal vom Füllvolumen her wird er ähnlich gewesen sein. Wobei es gibt natürlich auch sehr kompakte Zelte, das muss man natürlich, darf man natürlich nicht vergessen. Marsch hat übrigens. So, aber der Trangia ist alle, also sprich der Spiritus für die jetzige Ladung ist alle. Ich bin jetzt immer noch ein bisschen unschlüssig, was ich jetzt mache, aber ich glaube, ich werde jetzt erstmal hier den ganzen Kram so ein bisschen zusammenräumen, damit es wieder ein bisschen ordentlich ist. Es möglichst trocken stellen, weil den Warnhinweis beachtend. Und dann mal darauf hoffen, dass es heute Nacht nicht so doll regnet, dass es hier durchregnet. Gut, ich habe den Biwaksack, damit werde ich nicht nass, was das Ganze angeht. Allerdings lasse ich den immer gerne vorne offen, dass ich zumindest vernünftig Luft dadurch kriege. Wobei das heute Nacht echt eklig war, weil es halt eben kalt war und der Wind hier auch reinzieht. Also ist immer so eine zweischneidige Geschichte. Also es hat eine ganze Zeit lang gebraucht, bis ich den Schlafsack bzw. den Biwaksack und den Schlafsack aufgewärmt hatte heute Nacht. Müssen wir jetzt mal gucken. Aber wenigstens habe ich mir einen Großteil meiner feuchten Sachen jetzt schon mal zum Trocknen aufgehängt. Und ich glaube, das ist immer noch nicht ganz, also da muss noch ein bisschen. Das ist halt eben der Nachteil, wenn man viel schwitzt. Und das war heute auch wirklich so ein, so eine Wolkenmix. Also entweder war es stürmisch und man hat gefroren, oder die Sonne schien, jetzt gerade im letzten Abschnitt, da schien die Sonne so richtig schön und da wurde es richtig warm. Thermometer ist nochmal auf 14 Grad hochgeklettert im Max. Aber sobald die Sonne wieder weg war, ist die Temperatur gleich wieder um 3 Grad gefallen. Wie gesagt, die Hütte hier ist nicht gerade sehr windgeschützt gelegen, so wie es aussieht. Aber das war auch gestern Nacht auch so, da ist das hier richtig reingezogen. Nun denn, gut, dann fange ich mal an hier aufzuräumen. Ich habe mich jetzt doch mal dazu entschieden, das Feuerchen zu machen, jetzt wo ich sicher gehen kann, dass aus meiner Sicht ja keiner mehr entlang kommt. Da es jetzt immer wieder regnet und mir gerade trocken Futter fehlt, habe ich jetzt gerade gesehen,
Hier wächst lauter solches abgestaudenes Pflanzenmaterial. Und das knackt sehr schön. Das dürfte wahrscheinlich ziemlich trocken sein. Und es war ja, wie gesagt, jemand so nett und hat schon mal ein bisschen Holz dargelegt. So, das müsste jetzt fürs Zundernest erstmal reichen. Muss ich gleich nochmal an meine Kiste ran, dass ich die Birkenrinde dafür raushole. Immer grundsätzlich hier etwas Birkenrinde dabei, wenn ich auf solchen Touren unterwegs bin, weil falls ich mal ein Feuer machen muss, dann habe ich wenigstens vernünftigen Zunder. Hier wachsen überall ziemlich große Doldenblütler. Also kennt man in dem, was davon nur übrig geblieben ist. Ich weiß zwar nicht, was es ist, weil das kann man jetzt so nicht mehr erkennen. Aber selbst wenn es, geht man nicht davon aus, dass es Herkulesstaude wäre, weil die würde wesentlich größer sein und hätte auch eine komplett andere Dolde. Das könnte Kerbel oder sonst irgendwas sein, aber zumindest dient es mir jetzt erstmal als relativ dünnes Reisig, weil die Stängel sind recht gut verholzt. Und ich hoffe mal, dass ich damit genug Brennwirkung erzielen kann, dass ich die doch recht groben Stücke, die die Herrschaften hier mir hinterlassen haben, anbekomme. Also das sollte erstmal genügen. Es lohnt sich aus meiner Sicht immer so ein kleines Zundertäschchen dabei zu haben. Hier habe ich zum Beispiel verschiedene Zundersorten, wie hier beispielsweise Distelsamen oder hier so ein kleines Tütchen, meine Streichhölzer drin lagere. Dann Birkenrinde, sehr wichtig in diesem Fall. Immer überall, wo man unterwegs ist und Birkenrinde sammeln kann, definitiv Birkenrinde mitnehmen. Kann man als Bushcrafter nichts falsch machen. Und auch wenn man auf einer Trekkingtour unterwegs ist, wenn man ein Feuer braucht, es gibt keinen besseren Zunder als Birkenrinde. So, wichtig ist natürlich dann, dass man noch das nötige Zündmaterial dafür hat. Also was ich zum Beispiel auch da habe, hier ist so eine kleine Tüte, wo ich Harz drin habe. Oder mein Döschen mit dem Baumwollzunder. Baumwollzunder ist auch super. Ich könnte sogar hier Feuerschlagen machen, aber da habe ich jetzt keinen Elan zu. Praktisch, wenn man seine Streichhölzer trocken halten möchte, so eine alte Dose. Hier drin ein paar Streifen reingeklebt zum Anzünden, die Abreibstreifen, und schon hat man ein Feuerchen. So, jetzt hoffen wir mal, dass das angeht. Na, das scheint doch schon mal sehr gut. Die Birkenrinde brennt auf jeden Fall. Trockene Doldenblütler auch. Komm, noch ein bisschen. Das mag jetzt zwar gut aussehen im ersten Moment, allerdings ist da wenig Brennmaterial dabei. Also wenn das dünne Holz jetzt da hinten nicht zündet oder beziehungsweise mit angezündet wird, dann ja, könnte ich jetzt gleich Pech haben. Aber das sieht jetzt im ersten Moment erstmal ganz gut aus.
Man sieht das erste Aufflammen, das waren jetzt diese eine dünne Reisig, die ich da jetzt reingeschmissen habe. Wichtig ist, dass die dickeren Holzstückchen, die da drin sind, dass die jetzt anfangen. Vor allem wichtig auch, dass man sofort was zum Nachlegen hat. So ein Feuerchen hebt einfach ein bisschen die Stimmung, gerade nach so einem anstrengenden Tag. Da mag man sich dann auch gemütlich davor setzen wollen und einfach ein bisschen die Wärme genießen. In der Hoffnung, dass es nicht wieder so eine kalte Nacht wird. Aber selbst bei so einer kalten Nacht, wenn man sich dann direkt ins Feuer setzen kann, wäre das super. Allerdings kann ich das Feuer nicht in der Hütte machen. Das wäre nicht so gut. Wobei, um echt zu sein, das hier sogar fast eine gefühlte Survival-Situation ist. Weil ich bin nämlich hier jetzt schon fast bis zur nächsten Stempelmarke gelaufen. Es ist nicht weit, nur so 500 Meter raus, aber ich habe hier echt kein Handyempfang. Also für gewöhnlicherweise tue ich abends quasi an die Lieben zu Hause eine Nachricht senden mit der Positionsangabe, wo ich gerade bin. Ja, das fällt heute flach, weil, wie gesagt, hier ist kein Netz. Ich kann Notruf senden, aber das ist wenigstens, zumindest kann ich das. Das ist schon mal etwas, also dass ich Notrufmöglichkeit habe. Aber hier jetzt so draußen ist wieder schwierig. Weiß man immer nicht, wie die zu Hause wie die dann zu Hause reagieren. Ich meine, gut, der eine oder andere, der sagt dann, okay, ja gut, vielleicht ist da kein Netz, du kannst dich nicht melden, aber man macht sich ja dann doch schon so ein bisschen seine Sorgen. Vor allem, wenn man nichts hört oder so, wenn man dann auch nicht versucht anzurufen und nicht rangehen kann. Ja, ich habe jetzt auch gerade damit das Telefon Strom spart, weil wenn es jetzt die ganze Zeit nach dem Netz sucht, dann wird es früher oder später den Akku quasi leer gefressen haben, weil es einfach am Suchen und wird nichts finden. Deswegen habe ich es gerade auf Offline-Modus gestellt, erstmal damit es jetzt nicht nach dem Netz sucht, um die nicht rausgehbare SMS zu senden und damit ich es überhaupt geladen bekomme. Weil sonst verbraucht es schneller Strom, als die Powerbank ihn nachladen kann. Da merkt man gleich den Unterschied zu gestern. Gestern, da war das Fichtenholz, was ich und David da gesammelt haben. Das hier sieht ja zumindest von der Brennwirkung her sehr stark nach Buche aus und hier stehen auch ein paar Buchen. Also ich vermute mal, dass dieses Holz von der Buche stammt, weil es jetzt recht gut und recht lange brennt. Und vor allem ist es gut trocken. Ich habe jetzt gerade mir noch meinen Becher dahingestellt, um nur mal gucken, ob ich ein bisschen Wasser warm kriege, dass ich nicht nochmal zwangsläufig den Trank hier anmachen muss. Wobei selbst das würde ich jetzt noch machen. Ein kleiner Tee für heute Abend ist vielleicht gar nicht so verkehrt. So ein Feuer hat an sich auch was Beruhigendes. Also ich meine, wenn man so hier draußen ist, gut, da drüben ist die Stadt, hier ist ein Forstweg, also man ist jetzt nicht mitten alleine, aber es gibt einem doch zumindest eine gewisse Geborgenheit, weil man hat hier das Licht, die Wärme, es hält wilde Tiere fern. Schon eine geniale Errungenschaft, die unsere Vorfahren da geleistet haben, sodass wir dieses Wissen teilen können. Oder heute sogar noch haben.
Also ich meine, jedem ist heute quasi mehr oder weniger inne, dass er weiß, dass er irgendwie sich ein Feuer machen muss. Oder dass er ein Feuer machen kann. So eine Art Urinstinkt, den wir da quasi innehaben. Auch quasi, wenn wir in solche Situationen kommen, dass wir auf dem Schnitt wissen, okay, wir müssen irgendwie Feuer machen, wir müssen uns warm halten. Warum nicht? Ja, das ist schon echt was Faszinierendes. Ich meine, heutzutage geht das so einfach. Also man muss mal so durch den Kopf gehen lassen, wie häufig wir heutzutage Feuer machen, so einfach so aus dem Nichts. Ähm, Betätigt man einen Lichtschalter. Also im Normalfall, also bei den alten Glühbirnen war dann einfach nur Strom durch ein Wolframdraht gedreht, aber der hat angefangen zu glühen. Also letztendlich hat man, und man kann mit diesem, wenn man diesen Code schließt, tatsächlich sogar damit auch ein Feuer entzünden, also so ist es nicht. Also prinzipiell jedes Mal, wenn wir den Lichtschalter drücken, dann, dann machen wir quasi Licht, also in Form von, ja gut, das ist elektrische Energie, aber wir machen daraus vor allem auch, letztendlich ist das Feuer nichts anderes als Energie, die freigesetzt wird. Über die Jahre hinweg durch das Sonnenlicht im Holz gespeichert. Ja. Und wird jetzt quasi wieder freigesetzt. Uraltes Wissen. So, ich hoffe, das mit dem Licht funktioniert noch. Ich habe gerade festgestellt, wahrscheinlich habe ich meine Stirnlampe auf Steinbach liegen lassen, was natürlich ein bisschen ungünstig ist. Ja, wäre aber nicht der erste Ausrüstungsgegenstand, den ich auf so einer Tour verliere. Also mir ist schon einiges abhanden gekommen. Aber naja, vielleicht habe ich ihn auch einfach nur irgendwo anders eingesteckt und weiß es eben gerade nicht. Kann auch sein. Aber ansonsten, ich wollte mir eh eine neue organisieren. Gut, also sagte mal für heute Gute Nacht. Ich lege mich jetzt schlafen und wir sehen uns dann hoffentlich morgen in alter Frische wieder.